Servus. Heute habe ich heute mal wieder einen schönen Tanz. Und zwar heißt der Nobody But Yours. Die kann ich mal wieder zusammeln von Susan Doyle und Katie Brown. Der Tanz hat zwei Fertig-Counts gewählt. Zwei Ries-Tanz, eine Drücke. Der Song dazu Nobody von Blake Chad. Den Atem in den rechten Fuß nach rechts, rechts, links heran. Schafel nach vorne rechts, Silber nach links, links zurück, rechts heran, schafel nach vorne. Sieben, acht, rechts heran, schafel vor, links heran, schafel vor. Noch mal. Sieben, acht, rechts heran, schafel nach vorne, links heran, schafel nach vorne. Andere Hotel. Sieben, acht, eins, zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben und acht. Sieben, acht. Sieben, acht. Sieben, acht. Sieben, acht. Sieben, acht. Schafel, back, schafel, back, back, rock. Nochmal. Sieben, acht. Sieben, acht. Schafel, back, schafel, back, back, rock. Und Andere Hotel. Sieben, acht, eins, zwei, drei und vier, fünf und sechs, sieben, acht. Und jetzt landen wir von vorne bis dahin. Sieben, acht, rechts, schaffeln, vor, links, schaffeln, vor. Rock, step, schaffeln, back, schaffeln, back, back, rock. Jetzt sind wir schon bei den dritten Achtkanz. Jetzt brauchen wir eine Viertel, drehung rechts herum. Dazu stellen wir gleich den Fuß, ein Viertel weiter, seitdem wir, Viertel. Nach einem Touch mit links, nicht belasten, links über rechts, eine Crosschaffeln, Crosschaffeln. Jetzt geht es weiter mit dem rechten Fuß weg, links zur Seite und eine Crosschaffeln, rechts über links. Jetzt noch ein Viertel. Sieben, acht, Viertel, Touch, Crosschaffeln, back, side, Crosschaffeln. Ein Viertel. Ein Viertel. Viertel, Form, Rock, Step, Schaffeln, back, Schaffeln, back, back, Rock. Viertel, Touch, Crosschaffeln, back, Side, Crosschaffeln. Ein Viertel. Ja, Sieben, Schaffeln, das ist sehr einfach. Das ist sehr einfach. Und Heel, Right, Release. Viertel, Leon, Affone. Viertel, Schaffeln. Viertel, Schaffeln. Heel, Right, Viertel, Coastal Step, Release. Sway, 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 Sway. Sieben, acht, heel, right, coaster, step, sway, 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 sway. Hüfte ist natürlich auch so eine Liedzeile. Echt, zusammen, sieben, acht, heel, right, coaster, step, sway, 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 sway. Also bei der Förderdrehung den rechten Fuß rüberstehen. Angefallen rechts, rechts, links, rechts, links. Und das hat es wirklich voll von ihm. Einmal mit Zellen. Sieben, acht, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Und das hat es wirklich voll von ihm. Sieben, acht, rechts, zwei, schaffeln, vorn. Links, drei, schaffeln, vorn. Rock, step, schaffeln, back, schaffeln, weg. Back, rock, viertel, touch, cross, schaffeln. Back, side, cross, schaffeln. Heel, right, coaster, step, sway, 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 sway. Gut, jetzt haben wir noch zwei Riesglas in der Wand mit zwei. Also wir fangen jetzt gleich an. Und in der Wand zwei nach acht Kautzen. In der Wand sieben nach sechtern Kautzen. Zweite Wand gehen an. Hier machen wir das. Rechts ran, schaffeln, vorn. Links ran, schaffeln, vorn. Das beginnt von vorne. Nach acht Kautzen. Dann in der Wand sieben. Jetzt schauen wir mal in die Wand sechs Kautzen. Am Anfang zumindest. Da haben wir den ersten Sechze Kautzen. Rechts ran, schaffeln, vorn. Links ran, schaffeln, vorn. Rock, step, schaffeln, vorn. Schaffeln, vorn. Schaffeln, vorn. Back, vorn. Committed links. Rechts ran, schaffeln, vorn. Freestyle. Dann nochmal. In der zweiten Wand. Kommt mal vorne raus. Sway, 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 sway. Enden in der Hunde. Hängen wir einfach eine Jazzbox dran. Okay? Cross, back, side, step. Das ist die Brücke. Und ihr solltet machen. Ansonsten gibt es an die nächste Wandplanz. Der ist sehr schön zu tanzen. Und ich hoffe, ihr möchtet euch. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal auf diesem Kanal. Bis dann. Ciao, ciao.